Straße ist der schmale Grat zwischen dem Himmel und der Hölle. Ein schwarzer Wagen fährt bei Nacht durch die Stadt. Nach Einbruch der Dunkelheit fährt ein großer schwarzer Wagen durch die Straßen der Stadt und holt unsere Kinder. Gerade war das Kind noch da. Gerade spielte es noch auf dem Bürgersteig. Kein Ton, kein Schrei. Das Kind ist weg, verschwunden. Zischende Rohre, knisternde Leitungen, Strom, Wasser, Gas. Aber wir hören trotzdem alles, alles. Jedes Wort dort oben, jeden Schritt dort oben. Ein schwarzer Wagen. Dass sich alle an der Hand nehmen, sagen die Lehrerinnen. Sagen die Lehrerinnen. Dass alle beisammen bleiben und keiner läuft weg. Keiner läuft auf die Straße, sagen die Lehrerinnen. Sagen die Lehrerinnen. Komm, komm da runter, komm in Sicherheit. Lass die Beine nicht über die Brüstung baumeln. Ich kann kaum hinsehen. Warum? Kann nichts passieren. Ich kann fliegen. Und in dem Loch herrscht völlige Stille. Völlige Stille? Der Junge mit dem leuchtenden Gesicht, die eine Hand in der Tasche. Da ist das Auto. Seine Mutter läuft vor ihm. Die Kleine ist auf ihrem Arm eingeschlafen und neben ihr ein dunkelhaariger Mann, mit dem er redet und lacht sie. Laternenlicht, verlösch mir nicht. Rabimmel, rabammel, rabum.